Brennpunkt Schusselried. Mutige Männer schützen eine Stadt. Allen voran Oberbrandmeister Brandner und seine Jungs, Günther Buchberger, Martin Schlömmer, na ja, und Berti halt. Zusammen sind sie die Feuerwehr von Schusselried. Löschgruppe 1 angetreten. Löschgruppe 1 angetreten, und zwar sofort. Eine Minute hast du Ruhe. Scheiß Demokratie. Okay, dann anders. Hallo, ihr Lieben da oben. Ich fänd's jetzt wahnsinnig wichtig und auch ganz toll von euch, wenn ihr eventuell einmal Zeit hättet, hier runterzukommen. Na, wartet's. Los! Am Löschfahrzeug angetreten! So. Dann wollen wir doch einmal sehen, was ihr so drauf habt. Schlömmer! Was ist eine Löschgruppe? Eine Löschgruppe ist die kleinste taktische Einheit, bestehend aus Mannschaft, Fahrzeug und Gerät. Gerät? Ach so, ja klar, dem Gerät. Kommen wir mal zum Fahrzeug. Wer ist dafür verantwortlich? Einer für alle, alle für einen. Was? Wo habt's denn den Quatsch her? Na, aus dem Internet. Unter www.feuerwehr.de. .de. Na, dann wollen wir doch mal schauen, ob mit unserem Löschgruppenfahrzeug LF 0815 alles so seine Richtigkeit hat. Respekt, Gruppenkommandant. Das sieht gut aus. Danke, Herr Oberbrandmeister. Was ist denn das da? Sag mal, seid ihr alle komplett verrückt worden? Alkohol? Ich werd wahnsinnig! Wieso? Das ist doch ein altes Auto. Ja, ja. Was hat denn das jetzt damit zu tun? Stimmt's, Männer? Wir haben das böse Bier nur aus Sicherheitsgründen auf dem Auto. Ja, aus Sicherheitsgründen, genau. Aus Sicherheitsgründen. Aus Sicherheitsgründen. Dass ich nicht lache! Na ja, wenn einmal das Martinshorn ausfällt. Männer, zeigen mir mal, was wir machen, wenn das Martinshorn ausfällt.